Hallo, ich bin's wieder, euer Rainer. So, heute sind wir nochmal bei mir hier im Wohnzimmer. Und zwar möchte ich jetzt heute hier noch meinen Kamin folieren. Ich habe hier vor ein paar Wochen eine Live-Sendung gemacht, wo ich da meinen Fernseher foliert habe. Und das hat uns so gut gefallen, also dieses Weiß jetzt als Rahmen, dass wir uns überlegt haben, beziehungsweise meiner Frau ist es so die Idee gekommen, diesen Bereich hier auch, also diesen schwarzen Bereich hier auch noch weiß zu gestalten. Dieses ganze Wohnzimmer hier, ich mache euch gleich mal einen Schwenk, dominiert ja so mit der weißen Farbe und ja, da glauben wir einfach, dass dieses Weiß hier auch noch besser aussieht, wie jetzt das ursprüngliche Schwarz. Ich mache euch mal kurz einen Schwenk hier von unserem Wohnzimmer, da seht ihr auch nochmal den Fernseher und seht auch so, wie die Einrichtung aussieht. So, fangen wir hier mal an der Wand an, wo der Fernseher aufgestellt ist. Also ihr seht, hier ist auch schon weiß eigentlich die dominierende Farbe. Gut, der eine sagt vielleicht, das ist sehr steril, aber ja, uns gefällt es eigentlich ganz gut. Nein, nicht ganz gut, sondern uns gefällt es richtig. So, hier seht ihr mal mich ganz kurz in Aktion. Den Spiegel haben wir übrigens auch, beziehungsweise mein Vater hat den Spiegel weiß lackiert, der war vorher auch schwarz. Also ihr seht, es ist alles sehr weiß. Hier auch diese Birkenstämme, auch hell gehalten. Die ganzen Bilder. Das einzige, der Sofa, das ist jetzt der schwarze Akzent hier drin. Oder dunkelbraune Akzent. So, und hier kommen wir jetzt zu unserer Klinkerwand. Und da ist eben hier jetzt noch dieser schwarze Elektrokamin. Den machen wir nachher mal an, dass ihr das seht. So, das ist jetzt hier unser Elektrokamin. Ich habe ihn einfach mal eingeschaltet, dass ihr seht, wie das so aussieht. Das ist einfach für den Winter, das macht so ein bisschen seelische Wärme, so kann man sagen. Und hier habe ich jetzt die Folie und jetzt schneide ich mir da mal eine Bahn raus, wo ich hier komplett drüber foliere. Und dann schneide ich nachher mit dem Messer diesen Bereich hier raus. Dazu messe ich jetzt erstmal den Abstand oben, unten, links und rechts, damit ich dann nachher mir das anzeichnen kann auf der Folie und direkt rausschneide. Ich schneide das jetzt auch wieder hier auf der Scheibe, natürlich ganz vorsichtig. Auf dem Glas ist es weniger kritisch wie jetzt beim Auto auf dem Lack, gebe ich ja immer offen zu. Und dann denke ich mal, wird das ganz gut werden. Okay, jetzt messe ich das raus und dann kommt die Folie drauf. Okay, dann können wir mal die Plane zuschneiden. So, als erstes putzen wir jetzt mal die Scheibe wieder, fettfrei machen, ganz wichtig, dass die Folie gut darauf haftet. Das ist jetzt wieder eine Tätigkeit, sollte man eigentlich zu zweit sein, das wäre optimal, aber ist halt einfach wie es ist. Ich überlege gerade, ich kürze hier vielleicht ab, dann kann ich das noch für was verwenden. So, und jetzt fangen wir mal an und schauen, ob wir das blasenfrei drauf kriegen. Da bin ich echt mal gespannt.
Also hier in der Mitte, diese Falten, die sind mir egal, weil ich die ja eh rausschneide. Wichtig ist nur, dass hier unten, weil ich sehe gerade, da unten wird es knapp, dass da unten nichts ist und in dem Bereich, wo es dann auf der Scheibe bleibt, das ganze Ding verzieht sich. Es ist ganz, ganz leicht schräg. Ich habe einfach den Überstand zu wenig gemacht, war ein bisschen zu geizig. Jetzt gucken wir mal, wie es nach hinten voll ausläuft. Ich muss jetzt halt hier ein bisschen runterziehen, aber das geht ja. Ich verzweifle gerade an dem Ding. Ich habe da oben jetzt so einen Überstand von 1,5 Zentimetern und da unten, da bin ich auf 0 beziehungsweise schon ein bisschen drin. Ich hätte einfach das Ding um 3 Zentimeter, 3 verdammte Zentimeter länger machen müssen, dann hätte ich jetzt gar nicht so ein Theater hier. Ich versuche das jetzt irgendwie zu retten, im Extremfall schmeiße ich das Ding halt raus. Den Kotzen, hey, ehrlich. Ich muss jetzt versuchen, es hier runterzuziehen. In der Hoffnung, dass es noch gut aussieht. Ach, Dreck, hey, verdammter, hey. Weg damit. Das hebt jetzt auch nicht so gut. Oh, das ist wahnsinnig. So, das war's. Wegen 2-3 Zentimetern, ihr könnt echt so durchdrehen. Bei solche Sachen spart nicht so arg, macht einen Überstand ein bisschen hin. Ja, dann hätte ich mir das Theater jetzt ersparen können. Cut, Schnitt. So, da bin ich wieder, Versuch Nummer 2. Ich habe es jetzt ein paar Zentimeter länger gemacht und ja, jetzt versuchen wir es halt nochmal. Egal, was will man machen? Das ist ja auch blöd mit dem Eingrollten hier und wenn man alleine ist, da, das ist doch echt ein Drama. Aber so ist es halt. Wenn man was macht, passieren auch so Sachen. Und naja, wie sagt man so schön, aus seinen Fehlern sollte man eigentlich lernen. Ich tue es jetzt auch an der Seite nicht mehr kürzen, das ist mir jetzt auch zu blöd.
So, ich habe mir gedacht, dass es nicht ganz so einfach ist, eine große Fläche zu machen, aber dass es so Probleme gibt, hätte man nicht gedacht. Jetzt versuche ich mal hier die Falten rauszukriegen, indem ich es jetzt einfach mal warm mache. Halt. Oh, das geht. So, jetzt sieht es außenrum sehr gut aus. Das Innere schneide ich hier weg. Ich hoffe, dass ich da in dem Bereich noch schneiden muss, wo so verwurstelt ist. Aber das sehen wir jetzt gleich. So, ich muss jetzt überall genau bei 17 schneiden. So, und jetzt schneiden wir mal die innere Folie raus. Da bin ich jetzt echt mal gespannt. Ich muss fast die Ecken noch mal anzeichnen. So, jetzt gucken wir uns mal von nahem an. So, und wieder ein kleines Projekt abgeschlossen. Der Elektrokamin oder das Kaminfeuer ist jetzt soweit auch foliert mit Weiß. Also ich finde, es sieht super aus. Der Look ist schon wieder ein bisschen anders. Das Dunkle nimmt jetzt nicht mehr so einen Raum ein. Ich finde, es ist super geworden. Man kann es mal einschalten, wenn ich die Fernbedienung finden würde. Wo habe ich denn die da? So, jetzt sieht man auch wieder schön, wie es brennt. Also ich finde, es sieht gut aus. Es ist allerdings, ich muss echt zugeben, so große Flächen folieren ist nicht einfach, vor allem wenn man es alleine macht. Und der erste Versuch, der ist halt in die Hose gegangen, aber das ist einfach so. Manchmal muss man auch einen zweiten Versuch eben machen. Jetzt sieht es gut aus, sind keine Blasen drin. Ich bin auf jeden Fall damit zufrieden. Design ist wieder ein bisschen anders, das heißt mal wieder eine Abwechslung auch hier im Wohnzimmer. Ja, ich würde mich freuen, wenn euch das Video gefallen hat, über einen Daumen hoch und schaut doch mal bei mir im Kanal vorbei. Wie gesagt, da könnt ihr auch sehen, wie ich den Fernseher foliert habe oder sogar mein Auto dementsprechend.